Herzlich willkommen! Kennt ihr Dora oder Dorothea Stock? Die deutsche Porträtkünstlerin, Zeichnerin und Kopistin, hinter Schiller, Goethe und Mozart. Eine spannende Persönlichkeit der deutschen Romantik, deren Werke die Persönlichkeiten berühmter Figuren ihrer Zeit festhielten. Sie wuchs in einem Künstlerhaushalt auf, wo die Körners verkehrten und Bildung geschätzt wurde, was ihr als Frau den Weg zur Anerkennung als Künstlerin ermöglichte. Schauen wir uns nun gemeinsam ihren Lebensweg an. Sie wurde 1759 in Nürnberg geboren. Die Familie lebte ab 1764 in Leipzig, wo ihr Vater, der Kupferstecher Johann Michael Stock, für den Verlag Breitkopf arbeitete und auch Johann Wolfgang von Goethe unterrichtete. Sie erhielt ihre erste Ausbildung vermutlich von ihrem Vater und später von Adam Friedrich Oeser und Anton Graff, wobei sie sich fast ausschließlich der Porträtmalerei widmete. Sie hatte eine enge Freundschaft mit Friedrich Schiller, den sie 1785 in Leipzig kennenlernte und der auch mit ihrem Verlobten, dem Schriftsteller Ludwig Ferdinand Huber, befreundet war. Sie porträtierte ihren Verlobten mehrfach, aber die Verlobung scheiterte. Sie verzichtete danach auf die Ehe, lebte bei ihrer Schwester Minna und deren Ehemann Christian Gottfried Körner in Dresden und konzentrierte sich auf ihre Kunst. Weiterhin förderte sie die künstlerische Entwicklung ihrer Nichte, der Malerin Emma, und ihres Neffen Theodor Körner, der als Freiheitskämpfer im Lützowschen Freikorps gegen die napoleonische Fremdherrschaft kämpfte und 1813 fiel. 1815 zog sie mit den Körners aus politischen Gründen nach Berlin, wo sie 1832 im Alter von 73 Jahren an Altersschwäche starb. Sie wurde unter der Körner-Eiche in Wöbbelin beigesetzt. Schauen wir uns nun ihren Malstil und ihre Werke genauer an. Ihr Malstil zeichnet sich durch eine feine Verwendung von Pastellen und Silberstifttechniken aus. Mit einer klassischen Technik im romantischen Stil brachte sie durch feine Linien und klare Strukturen das Wesen ihrer Motive zur Geltung. Sie widmete sich vor allem Porträts und schuf eindrucksvolle Darstellungen ihrer Zeitgenossen. Zu ihren bekanntesten Werken zählen die Silberstift-Profilporträts des Dichters Friedrich Schiller und des Komponisten Wolfgang Amadeus Mozart. Für ein Porträt von Julie von Charpentier, der Braut des Dichters Friedrich von Hardenberg, bekannt als Novalis, wurde sie von ihm mit dem Gedicht An Dorothee geehrt. Ihr Lebenswerk umfasst nicht nur die künstlerischen Erfolge, sondern auch ihre Rolle als weibliche Künstlerin in einem männlich dominierten Feld. Verschiedene Künstler haben sie porträtiert und sie wurde in vielen Büchern erwähnt. Wir hoffen, dass euch dieser Einblick in das Leben und Werk von Dora Stock gefallen hat. Wenn ja, abonniert unseren Kanal für mehr spannende Kunstgeschichten. Und falls ihr weitere Informationen zu ihrem Leben und Werk habt, schreibt dies bitte in die Kommentare.